Espressolied Schwarzer Espresso, flüssige Nacht, Aus unergründlicher Schale schaust du mich an, Mit glänzendem Blicke Karte, einäugige Unke. Heißer Espresso, schwarzes Loch inmitten der Piazza, Um dich drehen sich die Plätze, die Städte, die Länder, die Welt. Du saugst sie auf, die wilden Gedanken, Verwandelst sie in Duft, in Süße, in Bitternis. Heißer Espresso, wer ist nicht alles versunken in deiner Unergründlichkeit? Tranströmer und Canetti, Bavise und Rilke. Er ähnelt den Tropfen aus schwarzem Tiefsinn, Die bisweilen von der Seele aufgefangen werden. Süße Espresso, ich sauge aus dir das schwarze Blut der Welt, Bis nichts mehr übrig ist, als der dunkle Duft der Nacht, Das weiße Gerippe.